Morga. Endlich wieder Among Us. Ich habe drei Runden, die unterschiedlicher nicht sein könnten, für dich. Für mehr Among Us? Lass ein Like und Abo da. Und wenn du live dabei sein willst, folg mir auf Twitch, erster Link in der Videobeschreibung. Und jetzt viel Spaß. Ich kille dich, ich kille dich. Jetzt, boah, du bist so fällig, du bist so fällig, hey. Und ich han zum Schluss a scheiß Roller. Ich han a scheiß Roller. Das ist zum Kotzen, das ist zum Kotzen. Das ist zum Kotzen. Ich han einfach a scheiß Roller. Dam, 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 dam. Das ist nicht schön. Oh. Was sollen die anderen machen? Hey. Hey, ich hasse die Scheiß. Ich hasse die Scheiß Task. Nein, nicht wieder der Enki. Nicht wieder der Enki. O2 Storage Admin Specimen und nochmal etwas rechts. Wenn jemand tot ist, könnte es O2 sein. Nein. Enki. Bin Admin kann er Storage Specimen. Specimen kommt raus. Das ist ein Sendo. Lab 2 Sendo. Wie und dann der Ding, okay, der ist da. Ist es wieder der Enki? Weil einfach nichts passiert. Und er ist jetzt stehen geblieben. Komm, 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 Sendo, komm. Nein, komm. Sendo. Du siehst nicht, komm. Nein, Sendo. Der Andy ist so verdächtigt stehen geblieben. Er ist schon verdächtig stehen geblieben, hä? Der Enki. Ufu, Ufi, Uk. Enki. Wie, okay, wenn jetzt jemand tot ist, ist es schwarz. Niemand tot. Okay. Schmerz. Bam, bam, bam. Okay, jetzt Pylon da unten machen. Dum, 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 der ist schnell gegangen. Nein, oh fuck. Man sieht, man hat ja eh nehmen. Sendo vertraue ich, am Sendo vertraue ich. Der hat dem vertraue ich jetzt einfach. Ob er's ist oder nicht, ich vertraue ihm. Er könnte mich jetzt nämlich locker rumlassen, aber ich vertraue ihm. Haben wir da noch etwas? Nein, haben wir nicht da. Ich vertraue ihm. Ich schaue, ob er jetzt wirklich. Ja, das von der Zeit her passt. Römer. Sendo. Bam, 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 bam. Haben wir da. Ins zweite da. Komm, easy. Ey, kannst du mir doch jetzt nicht. Wer ist fixen? Weisse, schwarz, Ding. Da wollen wir schauen, ob er tot ist. Weisse, schwarz, Buffy. Sendo war bei mir gewesen. Ist er tot? Ah nein, er ist da. Ist er tot? Nein. Ich glaube im Fall wirklich wieder, es ist der Enki. Ich glaube wirklich, es ist. Self-report. Hey, der war doch gerade bei uns gewesen. Das war Schmarz gewesen. Nein, stopp! Ich bin raus, Stopp! Self-report. Es ist der Sandy, es ist Nein, Self-Report. nein, ja. Doch. Wir sind dort gechillt, ich bin durchgehend dort gewesen, Fisi ist schon dort gewesen, Grisha schon gekommen. Schmarz Ja, kommt auf Grisha zwei ist uns einen Haufen dazu Ach, und Frage. Nein, Andere stopp, Frage, das ist nicht wahr. Nur kurz, Erstens ist der Buffy auch noch dort gewesen. Ja, nur was kurz, fragst kannst du noch sagen, ist die Person, hat es Blut gespritzt oder ist es Ja, einfach? es hat Blut gespritzt. Okay, Ja. gut, dann ist es kein Sheriff. Das war ein Kill gewesen. Hat der Fisi nicht Nein. aus Versehen geschossen? Okay. Aber Grisha ist es safe nicht, weil der hat mich gekillt, wenn er es gesehen hat. Der hat die- Nein, du bist, sehe ich du auch bist so. ja auch Das mit wäre ihm Und weggelaufen. Sandu, du kannst eh nicht sterben. Von dem her easy. Warum kann er nicht sterben? Es gibt gewisse Gründe. Hm? Ah ja. Ah, ist das Aha. Ja, Schmarz! Ja, so klar gewesen! Was? Ah, du, der Grisha ist so, ah, du bist so ein, oh mein Gott. Die haben den Imposter gemietet, du. Gut, für Spaß. Jo, viel Spaß. So, jetzt können wir schiessen. Wir können schiessen. Dann hoffe ich, dass ich das mal nicht grad sterbe. Ja, nicht auf Ding, hey, das wär's noch gewesen, du. Hey, komm, ey, ich bin so langsam im Klicken. Darf einfach nicht sterben. Dum, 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 dum. Ja, aber hey, komm's. Komm's, komm. Fuck, wo ist meine Maus da? Okay, das muss ein Lover-Kill. Das ist ein Lover-Kill. Ja, aber hey, mir ist irgendetwas Es fehlt noch das jemand, oder? Gelb, Ja. Sandroni, Krömer, Schmarz, Schmarz fehlt. Hä? Schmerz? Fehlt, ja? Ja. Schmerz fehlt wirklich. Ja. Schmerz ist rasch auf die Toilette. Ah, dann ist sie noch. Ja, dann Oh. nachher. Ja, egal. Okay, Machen wir Lover Kills heisst ein Imposter, Ja. drei, Es ist, weil, drei nicht. weil ich habe kurz, mir hat's kurz, ich war so, ich habe eine Information, ich bin Lifeline gsi und habe dann das gesehen, zack, da bin ich rechts raufgelaufen und dann ist bei Lab rechts, also gerade beim Ausgang von Lab, wo du rauslaufst, dort liegt, ich weiß nicht, welcher Reporter am Ball ist, ein Rot, ich glaube, es war ein Sendo gewesen, der ist, ja. Ich bin unten links gewesen, bei O2 dort rum. Okay. Dass der Enki das jetzt schon wieder ist, I don't know. Kann Grisha schon hat sein. reported. Für mich Ich bin Ja. safe nicht. Da kann es nur der Physik gewesen sein. Let's go. Ja, genau! Na gut, wo sind ihr? Für mich Also ich gibt's bin zwei unten links Optionen. O2 gewesen jetzt. Weil Also ich bin der nicht drinnen Enki gewesen, ohne sondern O2 ich bin war. bei Weapons O2 zwischendrin bin ich gewesen jetzt. Also du bist schon Ich will gewendet. zum Koms laufen. Dann hat der Enki den Loverkill gemacht, oder? Wieso jetzt ich? Ich bin ja unten links gewesen, nicht Ja, oben rechts. vielleicht ist ja dort Ja, mit Communications. der Römer gewesen. Weil der Ja. Sandy habe ich erst gerade noch Der Sendo kann auch einfach umgekehrt sein. Ja, ich gehe Aber ja, wir haben- ich gehe nachher wir sind schauen, doch mit dem Sandy rauf. ich gehe schauen, ob er dort ist. Ich kann das ja schauen, ob er dort in der Nähe ist, der Römer. Wenn er dort in der Nähe ist, sehe ich das. Gehst du gucken, ne? Jetzt ist nur die Nein, ich Frage, bin unten links Jetzt ist nur zwischen jetzt ist nur O2 die Frage. und Weapons. ist nur die Frage, welche Rolle habe ich? 50-50. Es gibt zwei Also, da Rollen, eben es schon gibt wieder zwei sehr Rollen, sicher die das zu können hören, nachschauen oder? können. Einer kann fragen und einer hat blaues Blinken. Wer bin ich? Ja. Wer jetzt? Ja. Wer jetzt? Wer bin ich echt? Ich tippe mal, keine Ahnung. I fucking know, Mann. Okay. Wer bin ich? Ich vergesse kein Mut. Pussy. Ich vergesse hat keinen Mut. Also es ist Bug auf Fisi oder es ist der Enki. Hey, krieg ich's her? Der Buffy kommt für mich safe vor. Ist das die Gleiche? Sind ihr es nicht? Soll ich es wagen? Ich wage es. Ich vertraue euch. Suchen wir ihn. Suchen wir ihn. Komm. Suchen wir ihn. Ich vertraue euch. Ich will meine Rolle. Nein, nein, kein Licht. Kein Licht. Komm, wo sind ihr? Wo sind ihr? Wo ist meine Maus? Da, wir suchen ihn. Wo ist er? Komm, wir suchen ihn. Er ist es, er ist es. Sonst ist der Einzige, der allein ist. Er ist es. Komm, wir suchen ihn. Wo ist er? Wo ist er? Er muss irgendwo auf dem Ding sein. Komm, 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 komm. Wo ist er? Wo ist er? Komm mit, komm mit, komm mit. Da, komm da, da. Da, mach, mach. Ach. Oh Gott, das Gott ist mir. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er her? Habe ich die lang müssen suchen, Enki? Ich habe niemanden gefunden, ich bin ganz nicht am Suchen. Ey, jetzt muss ich mal wieder killen. Jetzt muss ich zuerst gestorben schon wieder? Schon. Oh ja, wer ist das erst gestorben? Römer. Römer, okay. Römer. Ich töte dich in dem Fall, Römer, dann kriegst du ein paar Subs. Dum, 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 dum. Oh nein, das ist schon gefixt. Das ist gefixt. Das ist ein Ding gewesen. Ist das ein Ding gewesen? Wie sagt man? Ich wieder. Okay. Fisi, Hallo? Erklär mir, also, du bist ja von rechts jetzt gerade, ich war so, Lights out draussen gewesen, ich bin dann bei Dings gewesen, wie heisst das, da, Schwarz. Storage. Einfach. Smartphone. Wo bist du gewesen, sorry? Ich bin bei Dings gewesen. Jetzt grad. Ich bin zuerst bei Dings gewesen, bei, da, was ist Storage, da, der, Nein, jetzt. Benzindings Jetzt, machen. Dann ist ja Lights out gewesen. Dann, dann denke ich, ja, jetzt mache ich noch fertig, gehe ich zum Licht über, fixe das, gehe dann wieder zurück. Also ich fix, dann kommt mir der Fisi entgegen von rechts, laufe raus und dann ist dort der Römer. Ja, Ich glaube, es ist Ah, das Self-Report. Das ist ja gröberer Self-Report, haben wir jetzt. Irgendein Schild auf dem Gehirn. Weil Aber ich von mir aus hat der Fisi gesehen, mit dem auf Sandy, Das ist safe für mich. Das ist dann ist der, das Licht ausgegangen. Oder nein, Nachher was, bin ich raufgelaufen Richtung der Grisha. Er hat es gefixt und dann bin ich rechts über. Ja, mit mir zusammen. Ich habe gereportet. Wieso? Ich bin Ja, Wo ist die Self-Report. 100 Pro. Rechts dort, also zwischen Lights und rechts zwischen dem Dings, zwischen dem Storage. Ich bin ja dort, von dort gekommen, bin durchgelaufen. Dann habe ich das Licht gefixt, dann bin ich zurückgekommen. Fisi kommt mir von rechts entgegen. Dann sehe Aber ich der die Römer Leiche. ist Wieso? noch rausgelaufen. Der Aber Römer wieso ist noch da, rausgelaufen aber aus dem wieso? Light. Du hast ihn dann gekillt. Nein, beim Safe. zweiten, nicht beim ersten. Safe. Beim zweiten Lights, nicht beim ersten. Beim zweiten Lights, wo gsi ist. Das, wo jetzt gerade Self-Report, gsi ist. Und dann ist der Fisi gekommen. Gott, ich finde die Also Leiche wenn dort. Der der Fisi ist safe. Und Also der Fisi ist ja von der, wieso reportet er nicht? Dann sind er Lover Imposter. Dann Ja, sind ich er Lover wollte sagen, sie Imposter. verteidigt den Fisi Nein. Sie so verteidigt krass. und er kann kommt genau von dort. Dann, Ja, also wieso, entweder der Schwarze wieso oder tut, Grisha, die anderen wieso drei habe ich tut der gesehen, also die Fisi, anderen zwei. wieso tut der Fisi dann nicht Dings, nicht Also, reporten? Ich bin's nicht. Ich bin's nicht. Ja, Ah, die Jungs! Wow! Mann! Nein. Wieso tut er dann Der Grisha. reporten? Hallo. Ja, ich sage, sie verteidigen, die gehören, die sind Lover. Die Ja, sind safe. Lover. Safe sind die Lover. Also wenn die Lover sind, dann muss ich nur noch ein Kill machen. Oh. Oh, Ah, du sorry, bist schon ich mute, ich Aber muss muten. ihr sagt, ganz ehrlich, ihr sagt, ich bin's oder der Grisha. Ich sage, nein, ich sage, es ist der Fisi, ich sage, du bist mit Nein, dem der Lover. Fisi ist safe. Der Fisi ist safe und der Sandy und der Buffy haben ja da vorne bestätigt, die sind ja miteinander rumgelaufen. Du probierst gerade jemand anders zu beschuldigen, merkst du es? Hey, Oder wait, nein? on, Nein, ich ich habe sage, gar was. niemand gesaved. Ich habe gar niemand gesaved. What the fuck? Nein. Ich hab so Es viel ist Scheiß los. gesagt vorher. Es ist nicht Also du. nochmal Entweder tust du safe, ihr sind Lover. Nein, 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 es gibt sag kein jetzt, Lover in nein. dem Spiel, safe. Schau Es jetzt. gibt die Runde kein Lover, safe Aus, nicht. du bist Lifeline gsi. Sandy ist auch dort gsi. Ich auch. Lichter sind ausgegangen. Ich bin losgelaufen, rauf, haben den Grisha gesehen, hat es gefixt. Ich bin weggelaufen und nachher hat der Grisha reported dort oben. Also wie gesagt, es kommt immer noch für mich der Grisha oder Schmalz in Frage. Ja, für mich auch, die zwei. Einer Ja, von denen aber ist es. Ja, aber ich kann. Bitte glaub Du mir, bist es ist Fisi, der Fisi, Grisha. Fisi. Wenn Hä? ich gsi bin, du bist ja raufgelaufen, dann hat. Ich bin Ich nie bei kann's ja nicht Storage oben sein. gewesen. Nie. Nie. Ich bin nie vor Storage durchgelaufen. Kein Mal. Keins. Zero. Fisi, du hast ja Also, gesagt, keine Ahnung. wieso sollte ich das Licht fixen? Also Und der zuerst Grisha hat gesagt, er sei nicht Ja, ich durchgelaufen. die anderen, ich mache Grisha raus. Es ist der Nein. Grisha, Nein. ja. Weil der Fisi ist safe, den habe ich verfolgt. Sandro, was machen wir? Nein. Für mich ist es eher schwarz, aber Ja. das haben wir so unentschieden. Nein, Also, wirklich ich kann es nicht sein. Ich habe das Licht gefixt, nachher bin Ich ich will raus doch und jetzt nicht nochmal so eine Ich Diskussion tu doch nicht starten, killen und weil ich es reporten. bin. Ja, sicher. Nein, du musst nicht sein, aber dann bist du Lover. Hey Jungs. Dann bist du Lover. Oder du irgendetwas, du safe schnell. Ich kann es ja nicht gewesen sein, sonst hätte ich der Fisi das ja müssen sehen. Sterben. Oh, let's go. What? Okay, es sind keine Button mehr. Jetzt gehen wir schauen. Wie viel leben noch? Jetzt haben wir sie raus. 2. Oh, ich muss noch einen Kill machen. Das ist, ich hab den Sieg. Ich hab den Sieg. Ich hab den Sieg, ich brauch nur noch einen Kill. Buffy ist da. Ich geh der Buffy go killen. Ich geh der Nein, ihr Buffy seid so- nein, go nein, ihr killen. seid so Ich geh blöd. der Buffy go killen. Hey, wieso Das ist so Chester? offensichtlich gewesen. Chester haben wir gar nicht Oh, drin. mein Ja gar Brain nicht ist drin. so am Rauchen. Ich bin so fertig. Nein! Okay, aber das verstehe ich jetzt nicht. Ich bin Shifter gewesen. Und ich habe mit Grisha geschiftet. Ja, du Ich bist bin aber der. nicht gestorben. Und deswegen bist du für mich safe gewesen. Aber jetzt bin ich nach dem Vote hier gestorben. Ja, dann ist das ein Bug, weil der Römer ist Chester und Chester haben wir nicht drin. Ja. Ich check es gerade nicht, wieso, wenn ich gestorben bin. Weil, also ich hätte schon lange müssen, ich hätte gerade am Anfang müssen sterben. Ja. Ich hätte am Anfang mit dir geschiftet. Irgendein Und dann bist du Bug nicht Game. gestorben, dann bist du für mich safe Ja. gewesen. Irgendein Bug Game, weil wir haben Chester nicht drin und Römer, jetzt zeigt mir an, Chester ist ein Bug Game. Ah ja, sag nicht. Mhm.